Grüßt euch, der Angelo hier. Willkommen zu einem neuen Video. Es ist Sonntag und ich habe mal wieder Lust, meinen Kopf frei zu kriegen. Möchte dort hinten in den Wald rein, mir ein Käffchen kochen. Ne, heute gibt es Tee und ich habe irgendwie so eine Art Track and Eat Ultralight Essen dabei. Das möchte ich mir auch noch irgendwie genehmigen. Das probieren wir heute gemeinsam aus. Wenn ihr das sehen wollt, bleibt dran. Viel Spaß beim Zuschauen. Angekommen. Ich habe gerade mal in meinen Kofferraum gegriffen, denn kleine kurze Vorgeschichte. Meine Frau und ich waren vor einem Schwedentrip ganz kurz bei Decathlon einkaufen und da hat die quasi hier so ein paar ultraleichte, gefriergetrocknete Nahrung gesehen. Die sagte, hey, das ist doch bestimmt was für dich und so. Und ja, die war sehr spendabel, da wollte ich nicht Nein sagen. Dann habe ich das eingepackt. Ja, und jetzt werdet ihr Zeuge. Ich werde das Ganze testen, werde euch erzählen, was ich daran cool finde und was nicht. Ich weiß nicht, ob es die gleichen auch in Deutschland gibt. Oh, schlechtes Licht. So. Sind 3 verschiedene Sorten. Ich habe noch ein Frühstück dabei und so. Da werde ich jetzt nach und nach mal hier bei den Videos einfach mal testen. Ja? Jetzt bin ich gerade hier und habe was entdeckt. Ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt. Also aktuell sind hier bei uns im Wald sehr, sehr viele Kinder unterwegs, die sich hier ganz tolle Unterschlüpfe bauen. Ich finde sowas ja total toll und ja, möchte das auch supporten. Also falls das einer hier aus dem Windecker-Ländchen sieht, geht mit euren Kindern in den Wald und baut solche Hütten. Mega geil. So, ich packe mir jetzt noch mal einen kleinen Rucksack und ich brauche ein Feuerchen, ich brauche heißes Wasser. Ich möchte gerne eins von den 3 Sorten hier probieren. Ich möchte gerne ein Teechen trinken, mich gemütlich irgendwo hinsetzen und ein bisschen die Stille genießen, nachdem ich dann ein paar Aufnahmen gemacht habe. Und ich würde sagen, wir legen jetzt einfach mal los. Einmal noch mal ganz kurz, hier die Waldlichtung. Hier habe ich meine Kindheit verbracht. Mega, oder? Und die Straße, die mir schon länger folgen, die kennen das. Die wissen, das ist meine persönliche Himmelsleiter, weil ich habe irgendwie das Gefühl, ich weiß nicht, ob ihr das so erkennen könnt, für mich und als Kind, auch heute noch mit viel Fantasie, geht diese Straße in Richtung Himmel. Kaum bin ich hier, ist die Sonne am Start. Wie cool ist das denn bitte? Ja, kann jetzt gerne mal so 2, 3 Stündchen so bleiben. Dann kann ich nämlich hier ein paar coole Fotos machen und ein paar kleine Videos drehen und habe noch ein bisschen Zeit für mich, wo ich einfach nur hier sitzen kann und chille Mille. Ja, weit habe ich es ja nicht vom Auto bis zu meinem Lager. Aber dieses Lager werdet ihr jetzt wahrscheinlich in den nächsten und kommenden Wochen, Monaten öfters sehen, weil ja, ist jetzt meine Zeit, ne? Ich bin ja nicht so der Sommertyp, da gehe ich ja eher campen mit der Familie und so. Und im Winter geht es dann raus. Dieses Jahr werde ich auch einiges an neuer Ausrüstung testen. Werde ich euch alles zeigen. So, alles noch wie beim letzten Mal. Das finde ich sehr gut. Klasse. Also ich habe hier so eine Feuerstelle. Aber die werde ich mir heute wahrscheinlich mal ein bisschen verlegen. Weil so ein großes Feuer brauche ich heute nicht. Ja, da haben wir auch noch so ein bisschen Feuerholz. Davon werde ich auch nicht viel brauchen, aber ein bisschen. Ja. Ich richte mich jetzt mal so ein bisschen ein und dann nachher wird mal was gekocht. Ich habe Hunger und ja, kochen kann man das ja, glaube ich, nicht nennen, aber es wird etwas probiert, sage ich mal so. Ne? Ich habe mich entschieden, das Hähnchencurry zu probieren. Das soll es heute sein und ja, ich bin mal gespannt. Ich werde es auch am Ende benoten. Es wird doch die große Feuerstelle. Bin jetzt zu bequem, mir irgendwas Neues zu machen hier und gerade hält das Wetter doch, glaube ich, ganz gut. Ja, ja. So, das solltet ihr erstmal tun. Ich baue gerade zum ersten Mal meine One Tigris Sitzgelegenheit auf. Die hatte ich mir kürzlich gekauft.
keine Werbung, aber war günstig und verfügbar und. Jetzt bin ich nicht so die hellste Kerze auf der Torte, was Aufbauen von solchen Dingern anbetrifft, aber hey, ich blamier mich gerne für euch. Okay. Scheine zu tun. Ich vertraue dem Ganzen noch nicht, aber ich werde meine geschmeidigen 115 Kilo jetzt mal hier vertrauensvoll reinlegen. Oh. Oh. Okay. Tut es. Wer mich schon länger kennt, ich habe seit ungefähr 10 Jahren diese Clean Canteen Flasche. Die benutze ich eigentlich immer, wenn ich unterwegs bin. Hier sind immer etwas über 1 Liter Wasser drin. Einfach nur ins Feuer reinstellen gleich und dann habe ich 1 Liter natürlich kaltes Wasser, heißes Wasser und davon kann ich mir gleich lecker Teechen und das Fertiggericht zubereiten. Ja, während das Wasser jetzt mal aufkocht. Was gibt es denn heute? Es gibt Rice and Chicken Curry. Wer hat das denn von euch schon mal gegessen? Die Nährwerte seht ihr ja da. Das ist ja für so einen 115 Kilo Mann wie mich, das hat ja was für einen hohlen Zahn. Ne? Aber ich versuche ja auch zwischendurch mal am Gewicht zu arbeiten. Ja, ich werde mir das auf jeden Fall jetzt gleich mal geben und euch ein voressen. So, jetzt wollen wir uns das mal angucken hier. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Ja, einfach nur mal hier. Da sollen so Streifen drin sein. Gucke ich mir gleich mal an. Dann sollst du die bis zum 5. Strich, also ungefähr 250 Milliliter da reinballern. Umrühren, zumachen, für 10 Minuten ruhen lassen wahrscheinlich. Dann nochmal umrühren und dann verzehrfertig. Irgendwie sowas gehe ich mal von aus. Gott, ich stelle mich hier an wie der letzte Mensch. Aber ist egal. Das Geile ist nun mal wieder, ne? Angelo will hier total coolen Content drehen. Ihr glaubt doch nicht, dass ich irgendwie ein Stativ dabei hätte. Nein. Das heißt, so wie ich euch das gerne zeigen würde wollen, natürlich nicht. Aber irgendwas kriege ich hin. So, stellt euch einfach vor, ich habe euch gezeigt, wie ich das da oben abgerissen habe. Und dann habe ich das hier so ein bisschen total locker hin und her gewackelt, damit man so quasi den Inhalt gut sehen kann. Und jetzt sehe ich auch gerade, dass da unten eine 5 zu sehen ist. Sehr cool. Also ich finde, das sieht schon mal gar nicht mal so schlecht aus. Was sagt ihr? Übrigens, wenn ich sage, ich teste mich in der nächsten Zeit mit sowas mal durch, dann meine ich das ernst. Man sieht mir das zwar nicht an, ich esse aber sehr gerne. Haut mir doch mal in die Kommentare, was man unbedingt, ist egal welche Marke, ist egal, wo man das kaufen muss. Haut mal raus, knallt euren Code da unten rein, ist mir egal, ich kaufe das Zeug. Ich will probieren. Ich will mich da mal durchtesten und würde mich freuen, wenn ihr mir da helfen würdet. Jetzt wollen wir mal gucken. Ne? Jetzt müsst ihr euch einfach vorstellen, dass ich hier ein Stativ hätte und ihr würdet sehen, wie ich das jetzt umrühre. So. Geht auch ohne Stativ. Einmal ordentlich umrühren. So, das ist jetzt vernünftig umgerührt.
Und das werde ich jetzt mal zumachen und 10 Minuten warten. Bei mir hat ja die Teesaison begonnen. Ich trinke zwar auch furchtbar gern Kaffee, aber ich hatte eben mal im Laden gesehen, marokkanische Minze. Ja, und dachte mir, die muss ich mir jetzt heute mal gönnen. Das riecht schon mal fantastisch, Freunde. Sehr geil. Freunde, die Teezeit hat begonnen. Das müssen wir ausnutzen, wa? Was sind eure Lieblingsteesorten? Ihr kennt das Spiel. Einmal unten in die Kommentare rein. Der Profi hat mal gerade sein Handy an die Tasse gestellt. Die 10 Minuten sind rum. Schauen wir mal rein, wie das aussieht nach 10 Minuten. Einmal von oben. Da ist es so. Wollen wir mal nochmal umrühren und dann mal probieren. Ja, ich bin so ein Profi, Freunde. Das ist einfach so, wie es ist. Ich finde, hat schon mal ein gutes Volumen. Und mich interessiert ja, wie diese Fleisch, diese Hähnchenstückchen da jetzt so rüberkommen. Ne? So sieht das aus, Freunde. Wo bekommt's? Wenn ich euch sage, dass ich eigentlich ein super Gegner von diesen Produkten bin, egal welche Marke, völlig egal, weil ich einfach denke, boah, ist das teuer. Aber es ist echt lecker. Also das ist jetzt das dritte Mal, dass ich sowas probiere und ich bin noch nicht enttäuscht worden. Junge. Mahlzeit. Ja, das werde ich mir jetzt noch schnell reinziehen. Aber ich lasse euch damit jetzt mal auch in Ruhe. So, ich bin fertig. Also, es war lecker. Ich hatte auch Hunger, um ehrlich zu sein. Aber ich stehe ja auf gut gewürztes Essen. Und ich habe auch das Gefühl, also wenn ich jetzt unterwegs wäre, wenn ich jetzt so der Hiker wäre und ja auch einfach mal eine Pause bräuchte mit Essen, dass der Magen gefüllt ist. Also ich hatte das Gefühl, dass auch wirklich, ich habe ein sättigendes Gefühl. Also ich fand es wirklich gut. Also ich würde mal eine 7,5 von 10 geben. Ich muss noch andere Sachen ausprobieren, damit ich da so ein bisschen eine Tendenz habe. Aber ich war sehr zufrieden. Ich habe jetzt ein volles Bäuchlein, trinke jetzt noch meinen Tee zu Ende und dann wird das Feuer ausgemacht. Ihr kennt das Gefühl gerade, ne? Fühlt ihr das? Und dann geht's nach Hause zur Familie. Also ich weiß nicht, wie es euch geht, aber mir reichen teilweise auch wirklich einfach mal so 2, 3, 4 Stündchen raus. Komplett wieder resettet, ne? Ich fahre jetzt nach Hause, habe wieder Motivation für die neue Woche, für die Familie. Aber also für mich ist das, Freunde, geht mal raus. Müsst ihr jetzt nicht unbedingt wie ich in den Wald gehen. Ich habe jetzt das Glück, dass ich ein Waldstück habe, wo ich halt mir auch gerade jetzt in der jetzigen Zeit ein bisschen ein kleines Feuerchen machen kann oder sonst irgendwas. Aber man kann auch so rausgehen und da, wo du wohnst, geh in den Wald. Der Wald gehört uns allen, ja. Der Waldbesitzer, der nicht möchte, dass du bei ihm auf dem Grundstück bist, der macht einen Zaun drum und genießt die Natur. Kann ich nur jedem empfehlen. So, ich würde mich auch an dieser Stelle von euch verabschieden. War einfach nur ein spontanes Video. Ich wiederhole mich sehr oft. Es fällt mir noch sehr, sehr schwer irgendwie für YouTube zu drehen, weil
irgendwie mir zu viele gestellte Szenen. Ich habe noch nicht so richtig meinen Flow raus, aber ihr wisst, ich will authentisch bleiben. Also das, was ich so quasi hier in die Kamera quatsche, das würde ich auch wahrscheinlich jedem, der neben mir sitzt, so vors Gesicht erzählen. Und das ist mir persönlich sehr, sehr wichtig. Ich denke, das wird irgendwie alles mal in so einem Vlogging-Szenario enden. Mit vielen, vielen coolen Dingen. Aber dafür muss ich mir dann auch mit mal ein bisschen Ausrüstung holen, dass ich nicht immer ständig die Kamera in der Hand halten muss. Also so ein Stativ für Handy und so weiter. Hatte ich alles mal, ist mit der Zeit auch kaputt gegangen, aber werde ich mir jetzt in nächster Zeit auch mal ein bisschen zulegen. Ich danke euch fürs Zuschauen, falls du es bis hierhin geschafft, ausgehalten hast. Sagen wir mal so. Dann danke ich dir dafür. Wenn du jetzt noch Bock hast, lass mir doch einen Daumen nach oben da. Teil mein Video auch gerne, wenn es... Finde ich auch cool. Ja, ansonsten, wenn ihr irgendwas habt auf dem Herzen oder sonst irgendwas, schreibt es ruhig unten in die Kommentare, wenn ich irgendwas verbessern kann. Ich bin sehr kritikfähig, würde mich freuen. Und ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Video, wenn Angelo wieder Dinge macht. Alles Gute euch. Tschüss. Die Götter möchten, dass ich nach Hause gehe. Perfektes Timing. Natur ist cool.